Ich wollte kurz mit dir sprechen. Keine Zeit. Der Artikel war ein Erfolg. Ja, das habe ich mitbekommen. Und ich werde befördert. Schön für dich. Aber nur, wenn der Artikel in Serie geht. Ja, genau. Wir müssen über unseren Deal sprechen. Es gibt keinen Deal mehr. Was? Was würde Silvia wohl zu dem Zettel sagen, den du mir geschrieben hast? Gar nichts wird Silvia zu diesem verschissenen Zettel sagen, weil ich diesen verschissenen Zettel nämlich auffressen. Das war eine Kopie.